Michael Kaufman, spécialiste de la Russie, est chercheur principal à la fondation Carnegie. Il analyse la guerre en Ukraine et se rend régulièrement en Ukraine. Dans cette vidéo, nous allons examiner ses récentes découvertes et en discuter. Tout cela dans cette courte vidéo. Nom d'une pipe, économisée chez Oli avec mon code. La vidéo est entièrement basée sur un fil de discussion de Michael Kaufman sur Twitter X. Le fil est lié dans la description. Je vous recommande vivement de le suivre. Cet homme est un expert et il est normal de le mentionner puisque je base toute la vidéo sur son travail. Dernière nouvelle sur la guerre après un voyage récent. Les forces ukrainiennes tiennent bon, mais la situation s'est nettement détériorée depuis juillet en raison de la pression offensive croissante de la Russie. Michael Kaufman présente ici les principaux développements négatifs et positifs ainsi que les dynamiques clés sur le front. Les drones continuent de causer la majorité des pertes quotidiennes. La ligne de front est déterminée par des zones d'engagement de drones et d'artillerie qui se chevauchent et s'étendent sur 20 à 25 km à partir de la ligne la plus avancée des troupes. Cela signifie qu'une immense zone de vent est une zone de mort. Cet espace est généralement appelé zone de destruction. L'une des dynamiques décisives de cette année est la lutte entre les forces russes et l'armée ukrainienne pour la supériorité dans cette zone de destruction et son extension. Elle détermine ensuite l'initiative sur le terrain et le coût des opérations offensives ou défensives. Car celui qui domine cet espace, cette zone de destruction, peut évidemment limiter massivement le mouvement de l'adversaire, du côté ennemi et pratiquement l'arrêter. Les forces russes ont progressivement déplacé cette zone en leur faveur au cours de l'année. L'Ukraine avait auparavant la supériorité et la zone se trouvait clairement au-dessus des lignes russes. La zone d'engagement est maintenant mieux répartie entre les forces russes et ukrainiennes, réduisant les avantages antérieurs de l'Ukraine dans l'usage des drones. Autrement dit, les Ukrainiens étaient auparavant supérieurs. Ils opéraient au-dessus du front russe. Derrière le front russe, ils dominaient cet espace. Entre-temps, les Russes sont devenus meilleurs et plus nombreux en ce qui concerne leurs forces de drones, si bien que cette zone s'est nettement déplacée vers le côté ukrainien. Les unités de drones s'efforcent sans cesse d'éloigner les équipes ennemies derrière le front. L'artillerie est souvent utilisée pour frapper les points de lancement de drones à une distance de 3 à 5 km, tandis que les drones à plus longue portée attaquent l'artillerie, la logistique et les équipes de drones ennemis plus loin à l'arrière. Du côté russe, la formation Rubicon reste un grand problème pour l'Ukraine, non seulement en raison de ses propres capacités opérationnelles, mais aussi parce qu'elle forme d'autres unités de drones russes, rendant ainsi leur méthode reproductible et dévolutive. Rubicon est l'expert absolu du côté russe. Ils ont été déterminants pour l'effondrement des Ukrainiens à Souka, donc dans l'oblast de Koursk, après l'invasion ukrainienne en Russie. Et Rubicon opère maintenant depuis environ 9 mois autour de Kostiantynivka ainsi qu'autour de la ville de Pokrovsk. Et les effets s'y manifestent clairement. Ils n'opèrent pas seulement eux-mêmes, mais ils apprennent aussi aux autres unités de drones comment opérer plus efficacement. Le changement notable réside dans le fait que le schéma des pertes ukrainiennes a changé. On passe de l'infanterie à des rôles de soutien, aux opérateurs de drones, à la logistique et à d'autres domaines. Dans de nombreuses brigades, il y a très peu d'infanterie en première ligne et elle représente désormais une part moindre. C'est une constatation intéressante car auparavant c'était bien sûr l'infanterie en première ligne qui subissait le plus de pertes. Selon Michael Kaufman, ce n'est plus le cas. Désormais, ce sont les soutiens à l'arrière qui subissent réellement des pertes. L'Ukraine s'adapte en utilisant davantage de véhicules terrestres sans pilote, pour la logistique et parfois les attaques. La plupart des unités disposent désormais d'un peloton, d'une compagnie ou même d'un bataillon qui n'utilisent que des véhicules terrestres sans pilote, ces systèmes.
Aktion 2025 und die lohnt sich dieses Jahr wirklich. Das Starter-Set Deluxe mit dem Logo-Shaker und 4 Probierboxen Nachnamen aus Energy, Hydration, Ice Tea oder Milkshake kostet nur 49,99 statt 59,99. Und mit meinem Code Heinrich sparen Sie noch einmal 10%. Sie zahlen also effektiv nur 44,99. Das sind über 50 Portionen für weniger als 80 Cent pro Portion. Ideal, wenn Sie sich einmal quer durch die Sorten testen wollen oder nachschütten wollen. Wenn Sie mitmachen wollen, die Aktion läuft ab dem 3. November bis 2. Dezember. Die E-Mail finden Sie den Link in der Beschreibung, liaholik.com/Heinrich. Dort gilt auch mein Rabattcode Heinrich für 10%. Und jetzt geht's weiter mit dem Video. Diese Elemente wurden zuletzt bei ukrainischen Gegenangriffen in der Region Kupiansk sichtbar. Am Boden wird der Krieg nicht durch durchgehende Schützengräben oder kohärente Verteidigungslinien bestimmt, wie wir es also im Ersten oder im Zweiten Weltkrieg hatten. Bei dem ersten wurden im Prinzip die Schützengräben von der Schweizer Grenze nahezu durchgehend bis an den Ärmelkanal ging. Der Boden wird also nicht mehr dadurch bestimmt, sondern durch kleine 2 bis 3 Mannstellungen mit großen Lücken dazwischen. Diese Posten dienen weder als Gefechts- noch als Beobachtungsstellung. Die Front ist durchlässig, die bloße Anwesenheit einer Seite bedeutet keine taktische Kontrolle über den Raum. Wir haben also kleine, winzige Infanterieposten, die in riesigen Abständen voneinander sind. Der Grund dafür ist relativ einfach. In dem Moment, wo die Ukrainer eine größere, eine stärkere Stellung aufbaut, natürlich auch von russischer Seite, in dem Moment, wo eine Seite eine Position aufbaut, die in der Lage ist, einen vollwertigen feindlichen Angriff für sich selber abzuwehren, ist dies gleichzeitig ein attraktives Ziel. Wir haben heute sowohl bei der Artillerie als auch bei schweren Angriffsdrohnen als auch bei den Gleitbomben sehr präzise Waffen. Wenn man also eine Stellung baut, in der 10, 20, 30 Soldaten sind, wie das vor 10, 15 Jahren vielleicht gang und gäbe gewesen wäre, in diesem Moment werden diese Stellungen einfach durch Gleitbomben ausgelöscht. Und daher sorgt man mit solchen guten Positionen, mit solchen gut verteidigten Positionen nur dafür, dass man ein attraktiveres Ziel erstellt. Und das ist natürlich ein riesiges Problem. Daher gibt es winzige Posten, die in großen Abständen voneinander sind, die vor Ort sind und da einen gewissen Schutz bieten, aber das ermöglicht ein Infiltrieren, ein Durchdringen auf breiter Front. Und dadurch sehen wir ständig Infiltrationen der russischen Seite tief in den Raum, der eigentlich von den Ukrainern kontrolliert wird, schlicht weil niemand im Weg stand, um sie zu stoppen, weil die ukrainischen Posten mit so großen Abständen voneinander aufgestellt sind. Russische Truppen versuchen daher zu infiltrieren, indem sie Züge in 1- oder 2-köpfige Gruppen aufteilen, also nur 1 bis 2 Mann, die zwischen die ukrainischen Positionen vordringen sollen. Ziel ist es, so weit wie möglich interukrainische Linien vorzustoßen, sich einzugraben und anschließend weitere Kräfte nachzufinden. Viele dieser kleinen Gruppen werden vernichtet, doch einigen gelingt das Durchkommen. Das Ergebnis ist eine große Grauzone, in der oft unklar bleibt, welche Seite welchen Raum tatsächlich kontrolliert. Russische und ukrainische Stellungen liegen in Städten und Raumreihen teils eng ineinander verschachtet. Daher kann die Lage vor Ort deutlich besser oder schlechter sein, als eine Karte suggeriert. Wir haben das hier auf dem Kanal immer wieder uns angesehen und sahen dort, dass beispielsweise von russischer Seite Soldaten nach vorne marschierten und plötzlich in einen Hinterhalt der Ukrainer gerieten, der auf der Karte weit im russisch kontrollierten Bereich war, schlicht weil dort ein 2 bis 3 Mann-Posten war, der zuvor keine Russen angegriffen hatte, der vielleicht vorher umgangen wurde von den Russen, von dem die Russen möglicherweise gar nicht wussten, eben dadurch, dass es keine wirklich durchgehende Frontlinie gibt. Die russischen Gefangenenraten sind in diesem Jahr erheblich gestiegen, während das Verhältnis der Verwundeten gesunken ist, da die Überlebenschancen deutlich geringer sind. Verwundete können in der Killzone nur schwer geborgen werden, das haben wir hier immer wieder thematisiert. Die russischen Geländegewinne werden zu einem hohen Preis irreversibler Personalverluste erkauft. Die Zahl der russischen unverwertbaren Verluste sind über 25.000 und nähern sich einer zunehmenden monatlichen Rekrutierungsrate von 30.000 bis 35.000 Mann. Dadurch musste Russland 2025 stärker auf Verlustausgleich statt auf Truppenaufbau fokussieren. Die Qualität der Rekruten sinkt weiter und die Zahl der Desertionen steigt. Das haben wir ebenfalls bereits thematisiert, dass die Russen inzwischen eben wenig Personal finden, das normalen Qualitätsansprüchen entspricht, weil auf russischer Seite längst verstanden wurde, wie die Überlebenschancen sind, wie die Einsätze sind. Wir haben hier auf dem Kanal wurde das in der Vergangenheit besprochen, dass von russischer Seite eben die zunächst normale Leute angeworben wurden, dann ging es über zu Kriminellen und inzwischen seien Obdachlose, Drogensüchtige, Alkoholiker, die würden inzwischen das Personal stellen,
geführt, dass die Russen dazu übergegangen sind, inzwischen sogar Antibiotika in die Erste-Hilfe-Pakete mit reinzupacken, das in normalen Umständen nicht wirklich nötig ist. Aber jetzt ist es eben so, dass es absolut realistisch ist, dass ein Schwerverwundeter tagelang, eventuell 1, 2 Wochen in irgendeinem Keller verharrt, bis er eine Chance hat, geborgen zu werden. Und dann ist natürlich genügend Zeit für schwere Infektionen, die ihn töten. Also kommt inzwischen Antibiotikum, wird inzwischen mitgeliefert, damit sich die Soldaten das nehmen können, wenn sie verwundet sind, um so Infektionen zu verhindern. Die russische Vorgehensweise ermöglicht es, konstant Druck aufzubauen und sich allmählich durch die Front zu arbeiten. Sie erzeugt jedoch keine operative Dynamik und ermöglicht keine größeren Durchbrüche. Da ist die sogenannte Sommeroffensive mittlerweile ein ganzjähriges Unterfangen, auch darüber haben wir häufig gesprochen, um einen Durchbruch, einen wirklichen Durchbruch zu erzielen, also nicht eine Position zu nehmen und dadurch eine gewisse Lücke zu schaffen und am nächsten Tag einen Kilometer weiter vorzurücken, sondern um die Front aufzubrechen und danach in den rückwärtigen Raum zu finden, braucht man Personal, braucht man eine Konzentration von Kräften und braucht man Mobilität und das verhindern die Drohnen und dadurch ist von russischer Seite zwar beispielsweise an der Ujapulle und Kurzgerichtung, dort sind zwar verhältnismäßig schnelle russische Vorstöße erfolgreich, dort wird fast jeden Tag eine Ortschaft eingenommen, aber im Ganzen bewegt sich die Front trotzdem nur etwa 1 Kilometer oder sogar weniger pro Tag. Der Winter begünstigt keine Infiltrationstaktiken, es gibt kaum Deckung, die russische Luftunterstützung und die Einsatzfrequenz der UNPK-Gleitbomben nehmen ab und das Vorrücken wird schwieriger. Das heißt, auch darüber haben wir gesprochen, im Winter wird es für die Russen schwieriger werden, denn eine der besten Möglichkeiten, sich vor Drohnen zu schützen, ist in diesen Windschutzraumstreifen sich zu bewegen. Und es wird nicht nur schwer zu sehen, sondern die Äste der Bäume sorgen dafür, dass Drohnen mitunter frühzeitig explodieren und so selbst wenn man entdeckt wurde, selbst wenn man angegriffen wird, den Angriff überleben kann, schlicht weil ein Ast, den der Drohnenpilot nicht rechtzeitig gesehen hat, die Sprengladung in 10, 15, 20 Metern auslöst und so eine leichte Verletzung oder gar keine Verletzung erzeugt. Deswegen konnte sich die Front in den letzten Winter stabilisieren, wie bereits im Vorjahr. Schlechtes Wetter hat für beide Seiten Vor- und Nachteile. Die Ukraine kann Rotationen durchführen und Kräfte nachfüllen, aber momentan begünstigt das Wetter weiterhin eher Russland, da es offensiv operiert und die ukrainische Verteidigung weitgehend innerhalb der Drohnen-Engagement-Zone verankert ist. Russische Truppen haben ihre mechanisierten Angriffe wieder aufgenommen. Darüber haben wir ebenfalls gesprochen, doch diese bleiben weitgehend ineffektiv. Sturmpanzer, diese Schildkrötenpanzer, benötigen häufig 30 bis 40 FPV-Drohnen, um gestoppt zu werden. Auch hier ein Beweis, dass die russische Taktik so verwirrend sie ist, so obskur diese Fahrzeuge wirken, dass sie sehr wohl einen Effekt haben. Kürzlich wurde sogar ein Fahrzeug über 70 benötigt, um zerstört zu werden. Minen bleiben das wirksamste Mittel gegen gepanzerte Fahrzeuge. Die Hauptproblemzonen entlang der Front sind Pokrovsk und Kostiantynivka. Der Abschnitt von Ujapulle bis Pokrovske sowie der Raum um Liman. In Pokrovsk verschlechtert sich die Lage, da russische Kräfte ukrainische Linien im Süden der Stadt infiltrieren. Schlechteres Wetter und hat einen weiteren Vorstoß ermöglicht. Fällt Pokrovsk, fällt automatisch auch Leningrad, das kann dann nicht gehalten werden. Der Kessel würde sich entsprechend schließen. Die russischen Kräfte würden von Pokrovsk aus Drohnen einsetzen, um ukrainische Einheiten weiter zurückzudrängen. Die Ukraine verfügt jedoch über die vorbereiteten Verteidigungslinien zur Reorganisation westlich und nordwestlich der Stadt. Verstärkungen würden zur Stabilisierung der Flanken herangeführt, doch möglicherweise nicht in ausreichender Stärke, denn natürlich die Ukraine hat Personalprobleme, das heißt, es gibt keine Garantie, dass man genügend Verstärkungen heranführen kann, um die Russen dann erstmal bis auf weiteres zu stoppen. Gegenangriffe sind dort äußerst verlustreich und binden Kräfte, die an anderen Frontabschnitten, besonders in Saporischschja, dann fehlen würden. Das heißt, hier ist die Lage angespannt. Pokrovsk ist nicht eingekreist zum jetzigen Zeitpunkt, auch die tiefe Wirkung der russischen Drohnen erschwert Abzüge von Personal und Gerät erheblich. Das heißt, die Ukrainer können sich zwar aus dem Kessel heraus und in diesen Kessel hereinbewegen, aber sie werden dabei permanent von Drohnen angegriffen und erleiden damit natürlich Verluste. Ein später Rückzug, wie beispielsweise bei Avdiivka, wäre entsprechend deutlich riskanter. Die Stadt hat operativen Wert und öffnet Russland Wege in Richtung der Donetsk-Grenzen und westlich von Kramatorsk, allerdings ohne diese Städte unmittelbar verwundbar zu machen. Davon sind wir noch weit entfernt, dass der Festungsgürtel beispielsweise nordwestlich umgangen werden könnte. Der russische Vormarsch 2025 war insgesamt schwach und kostspielig, doch Pokrovsk könnte ein bitteres Nachspiel werden, falls unnötige Verluste entstehen. Das ist das, worüber wir ebenfalls schon mehrfach gesprochen haben. Wichtig ist, wie ist der Kräfteaufwand der Ukraine
zuletzt die ukrainischen Verteidigungslinien wirken dort brüchig. Das liegt unter anderem daran, dass sie mehr nach Süden ausgerichtet sind als nach Osten, von wo die Russen jetzt kommen. Der Mangel an Reserven zwingt die Ukraine zu einem Feuerwehreinsatz. Kräfte, die in Pokrovsk benötigt werden, fehlen anderswo, was weitere russische Fortschritte begünstigt. Das heißt, von ukrainischer Seite ist es nicht so, dass man genügend Kräfte hätte, um ein Eindringen der Russen sofort zu bekämpfen, sondern man braucht Truppen, die von einem Frontabschnitt zum nächsten verschoben werden, wo immer der Bedarf besteht und dabei natürlich Verluste erleiden, dabei schwächer werden und nicht in gleichem Maße die russischen Einbrüche bekämpfen können, wie wenn genügend Kräfte vor Ort wären. Und wie eine Feuerwehr muss man von einem Brandherd zum anderen fahren und das ist ein Problem, das die Ukraine insbesondere zwischen Mariupol und Pokrovsk haben. Russische Truppen bleiben taktisch unterdurchschnittlich und verfehlen häufig ihre Ziele, auch aufgrund systematischer Fälschung interner Meldung, in denen Einheiten Erfolge behaupten, die nie stattgefunden haben. Russland reduzierte 2024 seinen Materialverbrauch, da mechanisierte Stöße kaum Wirkung zeigten und ersetzte ihn durch verstärkten Personaleinsatz, der jedoch nicht dauerhaft tragbar ist. 2026 dürfte Russland vor dem Problem stehen, dass seine Verluste die Rekrutierungsraten überschreiten. Auch darüber haben wir bereits hier auf diesem Kanal gesprochen, dass das für Russland auf Dauer ein Problem werden wird. Russlands Schlagkampagnen gegen die ukrainische Energie- und Gasinfrastruktur verschärften die Lage zusätzlich. Die Ukraine steht vor einem Winter mit Stromrationierungen in größeren Städten. Gleichzeitig macht sie Fortschritte bei der Einführung kostengünstiger Drohnenabwehrsysteme, die immer mehr russische Drohnen erfolgreich abfangen. Es bleibt eine Lücke bei den ukrainischen Mittelstreckenfertigkeiten zwischen 30 und 300 Kilometern, wodurch viele identifizierte Ziele in 100 bis 150 Kilometer Entfernung nicht bekämpft werden können. Die Ukraine hat Drohnen, die 1000 Kilometer weit fliegen können, und es hat Drohnen, die 30 Kilometer weit fliegen können und dort etwas bekämpfen können. Aber in den Zwischenraum ist es so, dass dort es ideal wäre, eine Drohne zu haben, die ein größeres Gefechtsgewicht trägt. Denn die 1000 bis 1500 Kilometer Drohnen haben eben, um diese Reichweite zu erreichen, einen verhältnismäßig kleinen Gefechtskopf. Die kurzen haben sowieso nur die kurze Reichweite und dort hat die Ukraine weiterhin eine Lücke, dass sie Drohnen hätte, die nur eine Reichweite von 100 bis 150 Kilometer hätten, dort aber mit entsprechend großem Gefechtskopf, um besonders größere oder gehärtete Ziele anzugreifen. Hier ist weiterhin ein Defizit auf der ukrainischen Seite. Die Personalsituation bleibt eines der größten Probleme der Ukraine. Korruption erschwert die Mobilisierung und unerlaubtes Entfernen aus den Einheiten, also Revolveren, schwächt die Kampfkraft stärker als Gefechtsverluste. Das ist ein wichtiger Punkt. Das heißt, das Entfernen aus der eigenen Einheit sorgt für mehr Personalverluste als im Gefecht selbst. Das Management von Personal und Verstärkung bleibt unzureichend. Insgesamt werden die kommenden Monate schwierig. Die Lage wird sich wohl weiter verschlechtern, bevor sie sich stabilisiert. Mit anhaltender westlicher Unterstützung und Druck auf Russland kann die Ukraine jedoch große Teile der Front über den Winter stabilisieren und ist in der Lage, das Jahr 2026 Kämpfen zu erreichen. Das ist die Zusammenfassung von Michael Kaufmann. Wenn wir uns anschauen, Personal bleibt ein Problem. Im Drohnenfeld sind die Ukrainer nicht mehr dominiert, entscheiden nicht mehr. Sie sind unter Druck. Ein Teil der Front, gerade zwischen Pokrovsk und zwischen Mariupol, rücken die Russen beständig vor, weil dort keine ukrainischen Reserven in ausreichender Zahl sind, sondern die Ukrainer versuchen müssen, mit der Frontfeuerwehr die Einbrüche wenigstens zu stabilisieren und zu verringern. All das sind Probleme, die die Ukrainer haben und die groß sind, aber auch auf russischer Seite ist nicht alles rosig. Die ukrainische Kampagne gegen die russische Industrie zeigt in zunehmendem Maße Wirkung und beschränkt die russischen finanziellen Möglichkeiten, während Russland weggegangen ist vom mechanisierten Einsatz und auf Personaleinsatz gesetzt hat. Allerdings das, was an Personal kommt, ist in zunehmendem Maße niedrigerer Qualität und zugleich steigende Verluste, sodass Russland nicht in der Lage ist, sein Militär weiter zu vergrößern. Deswegen habe ich ein Video gemacht, das ja schon verlinkt ist, auf das schon verwiesen wurde, weshalb ich davon ausgehe, dass Russland 2026 auch wieder zu Zwang greifen müssen wird, um seinen Personalbedarf zu decken. Das war's an der Stelle mit dem Video, mit der Zusammenfassung